Hoi zusammen, hier ist Crown Cletus oder der Chris. Wir haben hier ein ganz spezielles Video und zwei Gäste. Wollt ihr euch kurz vorstellen und Hallo sagen? Ja, guten Tag miteinander. Da ist der Abnau auch von der Crown Crew. Und der Colosso auch von der Crown. Genau, und sie kennen wir ja schon ein bisschen von den Videos, die sich auch mit diesen Camper beschäftigen. Und auf ihrem Channel läuft jetzt eben noch etwas Zusätzliches. Und zwar, wie ihr schon gesehen habt, die Top 5 Plays, wo wir im Moment noch alles Crown-Mitglieder sehen. Im zweiten Video wird das auch noch so sein, oder? Genau. Yep. Das ist nämlich schon in Vorbereitung. Und dann ab dem dritten, was habt ihr da so vor? Ja, ab dem dritten haben wir eigentlich vor, dass sich auch Leute können melden können, die nicht von der Crown sind, damit das Ganze ein bisschen spannender wird und auch interessanter für die ganzen Zuschauer. Okay, ja sicher. Coole Idee. Jetzt, wie können die Leute die Gameplays euch schicken oder wie habt ihr euch das vorgestellt? Ja, also wenn die Leute MW3 auf Steam zocken, dann können sie uns eigentlich als Freunde hinzufügen, ihre Clips in Online-Speicher reinladen und wir können die dann abholen. Für PS oder Xbox-Spieler, die können das eigentlich selber irgendwie aufnehmen und dann auf YouTube laden und wir holen das dann von dort. Ja, okay, ja sicher. Und wenn die Möglichkeit nicht besteht, dass sie selber etwas aufnehmen können, gäbe es gegebenenfalls noch jemanden von uns, der das machen könnte. Aber es ist halt auch immer die Frage, wie viel dass sich jetzt hier melden und wie gross das der Ansturm ist. Und es ist halt zum Teil schon noch ein bisschen aufwendig. Aber ja, da finden wir sicher einen guten Weg. Ich finde es eine coole Sache, freue mich auf die neuen Folgen. Und merci für den Einsatz auf jeden Fall. Merci auch. Danke. Noch am Schluss eine kurze Info, und zwar bezüglich Xbox Crowns. Dort ist es so, dass ich ja im momentan ein bisschen mit Abwesenheit glänze, weil ich ein bisschen der Diablo-Sucht verfallen bin, für die, die es noch nicht wissen. Und ja, darum eben nicht so viel auf der Xbox unterwegs. Und der Swifty hat sich jetzt netterweise bereit erklärt, dort als Leader auch ein bisschen euch zu unterstützen. Das heisst, die auf der Xbox, die Fragen haben oder etwas möchten besprechen, er wird das jetzt so ein bisschen anführen und dann auch mir vielleicht ein bisschen Feedback geben. Darum merci auch ihm für die Unterstützung und merci fürs Zuzuschauen. Schön zusammen. Ciao. Ade.